Hi, ich bin Simon und ich darf euch heute diese beiden smarten und vor allem flauschigen Produkte von Mr. Muff präsentieren. Und zwar einmal den Muffkopf für den Bassdrum Beater und den Mini-Muff für die Snare Drum oder auch für die Toms, der ganz einfach mit dieser Klemme am Rim befestigt wird und dann mit einem Finger aktiviert oder deaktiviert werden kann. Mit dem herausnehmbaren Gewicht kann man zusätzlich noch den Anpressdruck aufs Snarefell regulieren. Der Muffkopf passt auf jeden herkömmlichen Bassdrum-Beater und kann mit dieser Lasche hier abgezogen werden. Man kann ihn umdrehen, womit man noch eine weitere Soundoption gewinnt. Ich habe die beiden Produkte getestet und würde euch empfehlen, Kopfhörer aufzusetzen oder über gute Boxen abzuhören. Ich wünsche euch viel Spaß.